Nachdem es am Samstag noch ein wenig knapp gewesen ist und es nicht gereicht hat, hat es gestern dann tatsächlich gereicht und vom Ergebnis her ja durchaus eindeutig. Ob es wirklich so eindeutig war, darüber werden wir ein bisschen diskutieren. Die Rede ist natürlich von der österreichischen Nationalmannschaft, die sich im Pre-Qualifier-Window zur Weltmeisterschaft gestern gegen Bulgarien hat durchsetzen können. Das kann ich natürlich nicht alleine diskutieren. Dementsprechend ist natürlich Horst Leitner heute auch mit von der Partie und ich hoffe, ihr habt genauso viel Spaß und freut euch darauf, wie sich Horst darauf freut, hier und heute über die Nationalmannschaft zu diskutieren. Wie immer, ich freue mich hier zu sein. Wir werden einen riesen Spaß haben gemeinsam. Ja, ein absoluter Wahnsinn. Ich habe gefühlt schon 1,5 Minuten geredet, du 20 Sekunden. 20 Sekunden dauert es auch nur, um den kostenlosen Abo-Button zu drücken. Wir haben fast die 100 voll gemacht, also helft uns, dass der Kanal noch ein bisschen weiter wächst. Ich habe auch gestern in der Halle schon richtig gutes Feedback bekommen. Ich glaube, das kann man auch mal erwähnen. Also da war durchaus positive Stimmung. Dementsprechend hoffen wir, dass ihr auch weiterhin viel Spaß habt. Und ja, Horst, also in den Niederlanden, wir haben ja eine Preview gemacht zusammen mit Roy Dorlein und da können wir nochmal sagen, checkt das aus. Das verlinken wir euch da oben. Das war ziemlich knapp. Auch ärgerlich, wie man aus Mannschaftskreisen gehört hat, weil man ja eigentlich mit dem letzten Wurf auch noch hätte die Partie gewinnen können. Ja, im Endeffekt hat sich das bewahrheitet, was wir im Conclusio gehabt haben beim Podcast, also bei der Folge, wo wir den Preview gemacht haben, wo wir am Schluss diskutiert haben und Roy das auch schön gesagt hat, warum sie gewinnen können und wir gesagt haben, was notwendig ist, damit wir gewinnen. Ich denke, das Spiel war so 50-50, beide Teams waren nicht am Optimum und dann war es halt am Schluss die Chance da, das Spiel zu gewinnen, das haben wir nicht geschafft und im Umkehrschluss haben eben, wie damals erwähnt, nicht nur die Klasse, sondern auch die Erfahrung auf Seiten der Holländer beim Point Guard gezeigt, was der Unterschied sein kann. Und ja, das war großartig zu sehen, vom Level her, auf dem man spielen muss, damit man gewinnen kann. Ich glaube, wir hätten gewinnen können auch, aber am Ende vom Tag muss man sagen, das Ergebnis ist so, wie es ist, in Ordnung. Und ja, wir haben alles in der eigenen Hand, speziell nach dem gestrigen Ergebnis. Können wir das für uns selbst entscheiden, wie wir und wo wir enden wollen am Ende. Ja, wir können auch schon mal vorwegnehmen, wir sind beim nächsten Spiel gegen die Niederlande mit von der Partie. Wir sind beide in der Halle, also wer uns die Hand schütteln möchte und über den Podcast ein bisschen Feedback verlieren möchte, der darf dann gerne zu uns kommen und da ein bisschen mitdiskutieren. Diskutieren wollen wir aber natürlich auch über die Partie gestern, die ja positiv verlaufen ist. Ich schaue nochmal schnell auf das Ergebnis, damit ich nichts Falsches sage. 88-76 war es am Ende gegen die Bulgaren. Gerade in der ersten Halbzeit war es ein wirklich fulminanter Auftritt, wie ich finde. In der zweiten Halbzeit war es auch noch gut, aber man hat am Ende dann in der Phase so ein bisschen schleifen lassen, könnte man behaupten. Ja, ich finde, du hast das in unserer Vorbesprechung super zusammengefasst. Das erste Viertel war halbwegs ausgeglichen. Kurz vor Ende des ersten Viertels haben wir dann einen guten Run gehabt oder beziehungsweise eine gute Phase gehabt und der Buzzerbeater zu Ende des ersten Viertels von Bogi war ein Riesenboost. Und ich glaube, den haben wir auch mitgenommen ins zweite Viertel und deshalb waren wir im zweiten Viertel auch sehr dominant und haben eine schöne Führung rausgespielt, die sich auch im dritten Viertel noch abgebildet hat, obwohl das Spiel dann schon viel knapper war. Aber im vierten Viertel war es dann das andere Gesicht wieder. Das, was wir zu oft gesehen haben, dass wir nicht in der Lage sind, Dinge zu Ende zu spielen. Und ja, man hört dann immer Aussagen, also in der Vergangenheit habe ich immer wieder Aussagen gehört bei solchen Sachen, ja, das ist dann die Bank und was weiß ich, aber für mich ist das zentrale Mentalität. Wie ist die Mannschaft strukturiert? Das hat nichts mit einzelnen Spieler oder Bankspieler oder sowas zu tun, sondern wie reif bist du? Wie sehr verstehst du Gewinnen als Mannschaft? Und da müssen wir einfach zulegen. Wir können nicht immer bei hoher Führung leichtsinnig werden oder das Level droppen. Und du hast es schön gesagt zu mir vorher, im Endeffekt war es Jakob Pöttl, der dann zusammengeräumt hat und das Thema beendet hat. Aber es ist halt trotzdem schwierig, wenn du nicht schaffst, irgendwann aus den Sequenzen zu lernen und das einfach zu souveräner oder mit mehr Souveränität zu beenden. Ja, am Ende des Tages hat es ja aber zum Sieg gereicht. Das ist, glaube ich, das Wichtigste. Und was auch schön zu sehen war, ich war ja gestern in der Halle, die war rappelvoll. Stimmung auch absolut überragend. Du hast den Buzzerbeater von Vujošević zum Ende des ersten Viertels angesprochen. Da sind alle steil gegangen. Auch die Mannschaft auf dem Parkett hat da quasi komplett zum Jubelstrom ausgeholt. Also das war so ein richtiger Energizer, könnte man fast behaupten. Und der, finde ich,
so zumindest meine Meinung, hat dann auch wirklich so diese Kraft freigesetzt und diesen Willen, auch diese Begegnung gegen die Bulgaren komplett in die eigene Richtung zu lenken. Ja, also man hat ja auch gesehen im Score vom ersten Viertel, Landesberg und Bogi Vujošević haben ja das, ja, ich will nicht sagen persönlich genommen, aber sie wollten zeigen, dass sie den Unterschied auch ausmachen können und haben dementsprechend gestartet und auch ihre Würfe getroffen, sehr aggressiv gespielt in der Hinsicht, dass sie versucht haben, auch Entscheidungen herbeizuführen und haben das großartig gemacht. Und da gehört auch der Rest der Mannschaft dazu. Aber trotzdem habe ich immer das Gefühl, dass wir es nicht schaffen, im Ganzen aus einem Guss zu spielen. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe noch nicht das Gefühl, dass wir souverän sind in dem, was wir machen. Vielleicht hat es mit dem zu tun, dass es halt eine kurze Phase ist, die Mannschaft zusammen ist, dass du 2 Leistungsträger dabei hast, auf die du immer hoffst, dann nicht immer dabei sind. Und jetzt sind sie dabei, vielleicht lehnen sich manche zurück, ich weiß es nicht, was es ist. Wichtig ist, dass wir nicht überheblich werden aus dem Erfolg heraus, denn wir haben das Wichtigste gemacht, wir haben gewonnen. Wir haben auch mit einer Differenz gewonnen, die man im schlimmsten aller Fälle in Bulgarien über die Zeit retten könnte, um das direkte Duell für sich zu entscheiden. Wir müssen gegen Holland zu Hause, oder wir sollten gegen Holland zu Hause mit 2 Punkten gewinnen. Und dann sind die Chancen schon sehr, sehr groß, dass wir einen der 2 Plätze bekommen, die notwendig sind, um in den Qualifier aufzusteigen. Und ich glaube, das ist das einzig wahre Ziel. Natürlich wünscht man sich, dass man schöner, besser, wie auch immer spielt, aber am Ende vom Tag ist das Ergebnis das Wichtigste. Und wir haben dieses Mal ein Ergebnis abgeliefert. Ich bin ein großer Fan von Depressionen und von Euphorie. Ich glaube, weder das eine noch das andere hilft dir. Es geht darum, einen klaren Blick darauf zu haben. Und ich denke, wir haben solide gespielt. Wir haben mit sehr viel Energie und Euphorie gespielt, aber wir haben halt auch zu Hause gespielt. Und wie du gesagt hast, das Publikum, das alles hilft mit, die Situation. Aber wir haben ein ganz schweres Spiel dann in Bulgarien. Das ist nicht das gleiche wie zu Hause. Und Holland wird auch gewarnt sein und beide Mannschaften werden aus dem ersten Spiel lernen und deshalb bin ich gespannt, in welche Richtung das geht, wer dann effizienter ist im nächsten Spiel. Ja, am Ende des Tages hat man ja alles in der eigenen Hand, um den Aufstieg zu schaffen. Zweiter muss man ja nur werden. Dementsprechend alle Möglichkeiten verfügbar und wenn man ja schon nächste Woche gegen die Niederländer dann vielleicht mit einer guten Differenz gewinnen sollte, dann steht man ja eigentlich schon mit einem halben Bein in der nächsten Runde. So zumindest ist meine teilweise schlechte Rechnung, würde ich jetzt mal behaupten. Ja, viel wichtiger noch, das möchte ich auch sagen, hier viel wichtiger ist noch, die Österreicher können mich nicht im Stich lassen, weil das muss ich mir das ganze Jahr dann anhören, dass wir gegen Holland 2-mal verloren haben, im schlimmsten aller Fälle. Und das geht gar nicht. Also dann hat Renato und Eddie nicht viel zu lachen die nächsten Wochen. Denn es kann ich mir nicht geben, dass ich hier mir das anhören muss, dass wir 2-mal gegen Holland verloren haben. Also ich erwarte mir eine starke Leistung und ein klares Statement der Österreicher gegenüber den Holländern aus privaten und persönlichen Gründen heraus. Wir werden allen nochmal extra einheizen, kann man das schon fast sagen. Wenn wir ja in der Halle sind, dann müssen wir schon fast auf dich aufpassen, dass du nicht zum nächsten Assistant Coach von Chris O'Shea wirst. Ja, könnte sein, dass ich königlicher Cheerleader werde und dort herumhupfe wie ein Verrückter. Kam übrigens auch gestern von den Rängen so ein bisschen, dass einige verwundert waren, dass es keine Cheerleader gibt. Ja, ich werde nicht tanzen, aber ich werd anfeuern. Ja, anfeuern haben übrigens auch ein paar bulgarische Fans, das muss man auch sagen, waren auch ein paar Flaggen dabei, obwohl deren Superstar, und wir hatten ja auch schon einmal ein bisschen drüber gesprochen, nicht mit dabei war. Dementsprechend die Mannschaft natürlich auch ein bisschen anders. Rede ist natürlich von Alexander Vesenkov, der nicht mit von der Partie war, in der Euroleague ja auch mal bester Spieler der Saison gewesen. Also bei den Bulgaren würde ich schon behaupten, ja, der X-Faktor, den Österreich natürlich halt jetzt sowohl mit Jakob Pöltl als auch mit Sylvain Landesberg sicherlich hatte, der nicht mit von der Partie war. Ja, nachdem ich ein großer Fan bin von Vesenkov, kann ich jetzt nur sagen, für mich ist es nicht der X-Faktor, sondern es ist der Triple-X-Faktor. Der alleine kann eine Mannschaft besiegen auf dem höchsten Niveau in der Euroleague. Also weiß ich auch, dass es im Nationalteam eine Problemstellung geworden wäre. Und wir müssen froh sein, dass er nicht dabei war. Denn nach der Niederlage in Holland war das ganz wichtig, gestern zu gewinnen. Und ich bin froh, dass wir das so punktetechnisch klar geschafft haben, aber man muss die Kirche auch im Dorf lassen. Bulgarien in der Form ist nicht Bulgarien, wie wenn Vesenkov dabei ist, genauso wie Österreich nicht Österreich in der Form wäre, wenn Jakob Pöltl nicht dabei wäre. Vesenkov, auch vielleicht, um das nochmal so ein bisschen zu erwähnen, karrieretechnisch auch interessant gewesen, unter anderem für Barcelona gespielt, für
Piraeus, wo er mittlerweile auch wieder aktiv ist und zwischenzeitlich mal bei den Sacramento Kings in der NBA im Kader gestanden. Also bringt da auch schon eine gewisse Vita, würde ich jetzt mal sagen, mit, die auch die anderen Herren, die wir gerade genannt haben, mitbringen. Ich fand es übrigens auch ziemlich interessant, als Jakob Poeltl zum Aufwärmen rausgekommen ist. Erstmal, er war der Letzte, der rausgekommen ist. Und dann tatsächlich auch ein Mitarbeiter der Toronto Raptors quasi hat den auf Schritt und Tritt verfolgt, hat mit ihm die Aufwärmübungen gemacht. Das war auch nochmal, finde ich, ziemlich interessant zu sehen, wie dann auch so dieser Ablauf ist. Vielleicht auch mal eine interessante Geschichte, wo wir uns jemanden einladen können, um diese ganzen Geschichten mal zu besprechen. Ja, wenn ich es richtig in Erinnerung habe, ist das so, dass das irgendwie in den Verträgen geregelt ist, dass immer ein NBA Assistant Coach oder ein Betreuer dabei sein muss, der eben die Regularien einhält, damit die Regeln der Spielergewerkschaft auch gewährleistet sein dürfen. Die dürfen ja nur bestimmten Minutenanzahl trainieren und Tape-Training und. Und ich weiß nicht, ob es 1:1 so ist, weil ich habe das mal gelesen, bei den Deutschen war es so. Deswegen war immer NBA Assistant Coach dabei. Aber ich finde, das zeigt ja, wie viel Aufwand in der NBA und wie viel Kapital in der NBA verfügbar ist, um das individuell für jeden einzelnen Spieler zu gewährleisten. Und die haben ja nicht nur einen NBA-Spieler oder nicht einen Spieler mit ausländischem Pass, beziehungsweise einen nationalen Spieler, das werden sie bei jedem Einzelnen machen müssen. Ja, vor allem, man muss sich mal vorstellen, die Eurobasket steht auch kurz vor der Tür, da sind sie dann auch wieder alle unterwegs. Ja. Also ob es jetzt Doncic sind, Schröder, Wagner und wie sie alle heißen. Der Piefke muss dann ja immer mit seinen ganzen deutschen Spielern kommen, wenn du sie schon erwähnst. Obwohl ich eigentlich mittlerweile in meinem Basketballherzen rot-weiß-rot trage. Das muss man ja auch immer, finde ich, so zu Protokoll geben. Aber ja, Partie gestern, wie gesagt, die war, finde ich, ziemlich interessant. Also zweites, drittes Viertel, finde ich, Österreich sehr dominant gespielt, sehr effizient gespielt. Auch halt irgendwie, ja, dieses Manko abgestellt, was ja auch viele, so habe ich es gelesen, gegen die Niederlande gesehen haben, dass da die Würfe in der Offensive nicht so wirklich gefallen sind. Defensiv und gerade am Brett hat man sich ja auch gegen die Niederlande halt sehr gut gefühlt, aber gerade das Scoring hat halt jetzt super funktioniert. Ich meine, auch wenn man schaut, Landesberg und Vujošević, ich hoffe, ich vertue mich jetzt nicht, ich werde es gleich im Boxscore checken. Die beiden zusammen mit 48 Punkten, glaube ich, kombiniert von den 88. Also gerade die beiden Guards waren gefühlt kaum aufzuhalten. Und auch bei Landesberg fand ich es fast schon interessant. Da kam ein Verteidiger auf ihn zu, hat ihn eigentlich in perfekter Deckung gehabt und dem war das völlig egal. Der hat da einen nach dem anderen reingezimmert, um gefühlt diese Leistung, die er in Den Haag hatte, komplett abzuschütteln. Ja, da bin ich gespannt, weil eines war in unserer Analyse in dem Preview drin, dass wir das physischere Team sind, aber ich war schwerstens beeindruckt von der Physis der Holländer. Also die Guards sind alle unglaubliche Athleten, nicht nur groß, sondern auch kräftig und intensiv in der Verteidigung und generell körperlich intensiv. Und wir haben ganz große Probleme mit dem gehabt, beim Ballvortrag, dass wir das in einem bestimmten Rhythmus schaffen, dass die Offense flüssig bleibt. Sie haben sehr viel Druck auf Bogi Vujošević ausgeübt und wir haben es nicht geschafft, ihn etwas von diesem Druck zu lösen, dass er mehr agieren kann. Und das Gleiche war bei Landesberg. Ich glaube einfach, dass die holländische Mannschaft einfach am Eiken athletischer ist wie die bulgarische und kräftiger. Und ich glaube, das ist auch ein Riesenvorteil gewesen und dann kommt halt dazu Heimvorteil und. Also ich glaube nicht, dass es ein leichtes Spiel wird. Ich glaube sehr wohl, dass die beiden zeigen wollten, dass sie die Mannschaft führen können und Verantwortung übernehmen können. So wie du eben sagst, 48 Punkte ist schon ein Statement bei dem Ergebnis. Das ist mehr als 50%. Sind auch übrigens die originalen Punkte. Ich habe es jetzt nochmal schnell nachgeguckt. Ja. Also es waren 48 von den beiden zusammen. Ja. 22 und 26. Ja. Ich bin gespannt, ob wir das gegen die Holländer dann auch schaffen. Ich wünsche es mir, alleine als Patriot, aber das wird ein anderes Spiel nochmal. Ist ja gut so, weil da bin ich ja auch in der Halle und ich hätte gerne ein intensives Spiel, das ich verfolgen kann, auch wenn ich mir ein einseitiges Ergebnis für Österreich wünsche. Aber nichtsdestotrotz bin ich der festen Überzeugung, dass Holland das Team, das es zu schlagen gilt. Und wenn wir das schaffen und eben diesen 1 Punkt Minus aus dem Hinspiel egali ausgleichen können, dann haben wir sehr, sehr gute Chancen in Bulgarien das Direkte auch zu gewinnen. Und dann müssten die Holländer auch gewinnen, weil sie sonst selber unter Druck geraten könnten, weil sie ja schon das Direkte gegen uns verloren haben. Und davon gehe ich aus, dass die dann das auch zu Hause regeln. Vielleicht gewinnen die Holländer jetzt schon hoch zu Hause. Ich glaube, die haben das nächste Spiel zu Hause gegen
Bulgarien. Das ist jetzt am Wochenende. Ich schaue es schnell für dich nach. Und aus dem heraus wird schon die Drucksituation für einen von den beiden ganz andere sein im nächsten Spiel gegen uns. Es ist tatsächlich in Bulgarien am Samstag, den 9. August um 17 Uhr. Gewinnen die Holländer in Bulgarien ist für die Bulgaren schon sehr, sehr schwer, weil das heißt, sie müssen das andere Spiel in Holland gewinnen. Und sollte Holland in Bulgarien verlieren, ist der Druck sehr, sehr groß für sie. Sollten sie dann gegen uns spielen und verlieren, weil eben das Ergebnis so knapp war in Holland. Ja, im Grunde genommen kann man eigentlich schon, finde ich, fast festhalten, die Gruppe wirkt doch sehr ausgeglichen, also diese Dreierkonstellation. Jetzt zumindest mal von den ersten Ergebnissen. Ja, ist es auch. Also ich denke, sie sind nur unterschiedlich strukturiert. Wir haben das Glück, unsere Superstars sind dabei. Bei den Bulgaren ist es nicht und bei den Holländern sind so viele talentierte Spieler dabei, dass es dazu reicht, dass sie auch ganz oben mitspielen können. Ja, gestern ja auch ein paar bekannte Gesichter dabei, die nicht dabei waren, wo ich mir auch schon fast gedacht habe, wenn solche Spieler dann auch noch im Kader von Chris O'Shea gestanden hätten, dann Hut ab. Also Tommy Klepper ist in der Halle gewesen, Lukas Hahn in der Halle gewesen, war auch noch ein bisschen Action dabei, um auch nochmal wieder auf die Begegnung so ein bisschen zurückzukommen. Aber ja, wie gesagt, die Herren, die auf dem Parkett gestanden haben, haben es eigentlich richtig gut gemacht. Es war halt nur in diesem vierten Viertel wirklich so eine Phase, auch mit Leuten, mit denen ich mich dann im Nachgang unterhalten habe, wo alle so ein bisschen dachten so, dass der rote Faden so ein bisschen weg, den man sich eigentlich halt komplett erarbeitet hat. Und ich glaube, das darf so zumindest, habe ich das erste Spiel gegen die Niederländer wahrgenommen, dann eben am nächsten Mittwoch nicht passieren. Ich habe eine sehr, sehr gemischte Gefühlslage zu dem Spiel gestern. Ich freue mich über das Ergebnis. Das ist das Wichtigste gewesen. Und der Rest ist so. Ich erinnere mich zurück mit einer ganz kurzen Verzögerung. Wir haben vor ein paar Wochen, Monaten gegen Albanien zu Hause verloren. Und das darf dir auch nicht passieren. Für mich ist es eine Mentalitätsfrage. Und die Frage ist, warum bringen wir das nicht hin? Und sollte es Schwierigkeiten im Spiel geben, und das ist das, warum ich sage, ja, haben wir keine Schwierigkeiten im Spiel, dann werden wir schon gewinnen. Aber haben wir Schwierigkeiten im Spiel, wie werden wir sie lösen? Und das sehe ich oft genug nicht. Und deshalb bin ich sehr vorsichtig und glaube, dass das sehr, sehr schwierige Spiele jetzt noch werden und dass die Mannschaft ganz fokussiert sein muss als Gruppe in dem Ganzen, dass sie das einzige Ziel im Fokus behalten, nicht zu glänzen, keine Parade zu fahren, sondern einfach nur die Spiele zu gewinnen, ganz trocken und sich zu qualifizieren. Das ist der Kern für mich in den Spielen. Deswegen, ich wünsche es mir, dass sich Österreich qualifiziert. Ich freue mich. Es gibt nichts Besseres. Der Krassi kann dann hier in der Parade auf und auflaufen vor uns und uns Geschichten erzählen, wie gut alles war. Aber lass uns qualifizieren und dann jubeln wir. Bis dorthin bin ich sehr trocken in dem, wie ich das sehe. Jubeln werden bestimmt auch einige, wenn Grassi zurück ist. Vermutlich dann nach dem Window, der hat nämlich jetzt ganz viel zu tun. Ich auch. Er ist ja auch eigentlich unser Zahlenguru. Ja, ich weiß, du hast auch viel zu tun. Ich bin der Einzige, Nein. Ich nicht viel zu tun hat, obwohl er auch Grassi viel zu tun zurückkommt, das ist mein Buddy in der Schlacht um das Thema. Ja, siehst du? Du bist immer korrekt. Grassi hat einen Standpunkt. Zwar zahlenorientiert, aber einen Standpunkt. Ja, aber apropos Zahlen, will ich natürlich dann auch jetzt einfach mal einwerfen. Denn in den ersten beiden Vierteln, die waren tatsächlich vom Score her genau gleich, beide 24-14, also man hat die Bulgaren in der ersten Halbzeit bei 28 Punkten gehalten. Nicht verkehrt. Drittes Viertel war dann 28-25, das heißt, da hat man sich eigentlich schon ein bisschen angenähert, könnte man behaupten. Und das vierte Viertel war dann tatsächlich ein 12-23 aus österreichischer Sicht. Also da, wie gesagt, sind wir halt wieder bei dem Punkt, was ich am Anfang angesprochen habe, was du auch schon angesprochen hast. Man hat so ein bisschen vom Gefühl her schleifen gelassen. Effizienzwert bei Jakob Pöttl tatsächlich der höchste mit 28, Topscorer eben Landesberg mit 26. Pöttl hatte auch ein Double-Double, 17 Punkte, 11 Rebounds. Defensiv finde ich, ja, müssen wir, glaube ich, nichts zu Jakob Pöttl sagen. Also auf Fieberniveau ohne die defensive 3-Sekunden-Regel, die er in der NBA hat, es hat sich auch gefühlt kein Bulgare getraut, überhaupt zum Korb zu dribbeln. Wir lügen uns ja an. Er ist ja in der NBA auch defensiv dominant. Die 3-Sekunden-Regel aber so kann er noch dort nicht Korb, dominant zu sein. Und hier ist es zusätzlich noch, dass seine Athletik, Größe und vor allem seine Cleverness und Timing. Aber da muss man auch eine andere Person mal ansprechen. Finn Schott. Ja,
3 Blocks. Nicht nur die Blocks. Der spielt wie ein alter Hase. Mit einer unglaublichen Energie, mit viel Mut, mit Körpereinsatz, keine Angst vor nichts und niemanden. Also top. Ich liebe das, wenn ein Spieler einfach sich nicht definiert über das, ich bin noch jung, ich habe Talent, ich bin so arm, wenn ich schlecht spiele, ist es mein Alter. Oder du bist einfach gut oder schlecht. Wie Arsene Wenger gesagt, es gibt keine Jungen, es gibt keine Alten, es gibt nur gute und schlechte. Und der fällt komplett in die Kategorie, großartig. Also, und von dem her hätten wir ja Potenzial ohne Ende, weil jetzt fehlt noch Fuchs, jetzt fehlt noch Mbemba, Renata Poljak ist dabei, findet nicht ganz so ein Spiel, wie ich mir das wünschen würde. Dann haben wir... Sebastian Käferle fehlt auch. Ja, dann haben wir Owen Sippe, spielt viel, spielt brav, aber weiß ich noch nicht, ist nicht Fisch und Fleisch für mich noch. Ich kann es noch nicht zuordnen, ob es die Rolle ist oder was auch immer. Aber es ist halt immer ein bisschen ein Bruch drin dann im Spiel. Wie du gesagt hast, Hahn ist verletzt, hat auch eine Riesensaison gespielt und unglaubliches Potenzial. Ich glaube, das wäre ein Riesenspaß zu sehen, ihm in Kombination mit Jakob Pöttl, weil er halt selber einen Wurf kreieren kann. Ja, genau. Die Konstanz ja beim österreichischen Team dann auf jeden Fall ja in dem Sinne, wie man die Partie quasi vom Score her gespielt hat, weil man hat nur einmal hinten gelegen und das war zu Beginn. Das heißt, da hat man sich eigentlich ziemlich gut getan und ich glaube, man kann eigentlich nur hoffen, dass das sich auch dann im Spiel gegen die Niederländer nächsten Mittwoch genauso wiederholt. Ja, also das Ergebnis war großartig, das ist das Wichtigste gewesen am Ende vom Tage. Und für die Holländer muss man es genauso angehen, dass man sich das Ziel setzt, dass man die auch in der Form wie eben Bulgarien ganz klar unser Spiel diktiert und dann halt einfach über 40 Minuten durchziehen und dann wird es reichen. Und wir werden das alles beobachten in der Halle. Und dementsprechend nochmal der Hinweis, lasst uns ein kostenloses Abo da, kommentiert uns alles rein, was ihr vielleicht nochmal irgendwie wissen wollt und wenn ihr uns seht, dann gebt uns da auch gerne Feedback. Wer noch ein paar Infos haben möchte zu der niederländischen Nationalmannschaft, checkt unsere Folge mit Roy aus. Da haben wir ja schließlich einen niederländischen Experten mal an der Hand gehabt, der da uns hat ein bisschen was erzählen können. Und ich glaube, wir können jetzt wirklich als Fazit nur noch festhalten, die Leistung gegen Bulgarien war top. Das erste Spiel gegen die Niederländer war ärgerlich, aber am Ende des Tages ist es noch alles drin. Und ziehen wir ein in die nächste Runde. Schaffen wir irgendwie den Aufstieg mit den beiden Partien, die wir noch haben. Wir denken uns was Schönes für Mittwoch aus und wir denken uns auch schon was Schönes für die Partie in Bulgarien aus. Das wäre großartig. Und das war ein Top-Ergebnis, nicht Top-Leistung. Ja, Top-Ergebnis war's. Die Leistung im vierten Viertel war sie nicht mehr so top, aber ansonsten war sie top. Das kann man festhalten. Genau. In dem Sinne, top, dass wir uns hier heute wieder zusammen haben setzen können für diese Reaction, die dann doch ein bisschen länger geworden ist, als wir es, glaube ich, vorgestellt haben. Aber am Ende, wir reden halt einfach gerne und wir hoffen, ihr hört uns dann weiter gerne zu. In dem Sinne sage ich Tschüss und haltet die Ohren offen. Flüstert viel unterm Korb.